Flowers on my grave. Flowers on my grave. Flowers on my grave. Ich würde jedem echt wärmstens empfehlen, gerade auch wenn ihr die Platte schon kennt und vielleicht einer war, den ihr eher mal weitergeskippt habt, hört ihn euch nochmal an, gebt ihm mal ein bisschen Raum und Zeit, lasst ihn ein bisschen wachsen in euch drin, weil ich finde, da sind ganz, ganz viele besondere Momente drin, die es echt sich lohnen, mal genau unter die Lupe zu nehmen. Goodbye, my only friend. Flowers in My Grave hat als einziger Song für mich sowas extrem rudimentäres. Er fängt also staubtrocken an mit einer Clean-Gitarre, wirklich keine Echos, groß, keine Pedale, keine Effekte und halt wirklich so Gesang, Clean-Gitarre und Mantra-mäßig, Stoner-mäßig. Mich erinnert es ein bisschen an so alte Monster-Magnet-Vibes, dieses Und man merkt, da baut sich halt irgendwie eine krasse Atmosphäre auf. Ist jetzt nicht so oft drin im Live-Set. Ist einfach, weil wir schon zwei Balladen vom Album haben, neben diesem Track. Ist immer schwierig, da sich zu entscheiden, immer eine rein, immer keine rein. Wenn das Set lang ist, hat man natürlich Zeit, da kann man zwei, drei reinnehmen. Der Song hat es tatsächlich nicht auf die reguläre oder Setlist geschafft, die wir öfter spielen. Einfach im Studio funktioniert dieser Song großartig, hat eine sehr düstere Atmosphäre, wie ich finde. Ein Song, den wir nicht so oft live spielen, weil er auch so ein bisschen in die quasi Balladenkategorie fällt und wie vielleicht auch schon vorher erwähnt, das ist manchmal einfach schwierig, wenn man jetzt keinen anderthalb Stunden Set spielt, so viele ruhige Songs reinzunehmen, weil es dann doch irgendwie eine Rockshow sein soll, Energie haben soll, die Leute sollen Spaß haben, verrückt sein, tanzen, headbangen, mitsingen, lachen. Auf jeden Fall funktioniert das sehr gut akustisch live. Wir haben mal ein paar Unplugged-Sessions gemacht, 3-4 Konzerte und da bietet sich die Nummer hervorragend an. Also die funktioniert akustisch sehr gut. Ganz, ganz spezielle eigene Stimmung hat und der ganz viele Parts irgendwie in sich trägt, die so voll die Besonderheit haben. Sei es, dass es manchmal unglaublich reduziert ist von dem, was der Wayne auf der Gitarre macht, also das ist wirklich mehr nur so ein Bett für den Gesang und den Text, die Message, die Lyrik ist. Plus diesen Na-Na-Na-Part, der später kommt und da habe ich auch eine Gitarren-Solo gemacht, dass ich mal ein bisschen anders angegangen bin. Da habe ich eine Melodie erzeugt, das geht jetzt eher bei ein bisschen technisch Gear-Nerd-mäßige, wenn vielleicht ein Gitarrist interessante, mit einem Gerät, was einfach nur mein Feedback, die Obertöne von der Gitarre künstlich erstellt. Und dann habe ich da versucht, Theremin-artige Sounds rauszulocken und so diese schwebende große Melodie rauszuholen. Dann gibt es diesen einen Melodie-Part, der, ich weiß nicht mehr, wie ich das beschreiben soll, aber er hat einfach eine super, super spezielle Stimmung. Finde ich auch so ein ganz einmaliger Moment, wenn man das Album so durchhört, der sticht für mich irgendwie mal raus. Flowers on My Grave. Da geht es einfach darum, um diese Perspektive zu haben, wenn ich mir vorstelle, ich würde selber jetzt hier beerdigt werden und schaue mir das Ganze von der Seite an. Ne? Das, ich würde natürlich nicht wollen, dass die Leute drumherum traurig sind und all das. Ich hätte eigentlich gerne eine Party. Und deswegen finde ich es eigentlich mit einem Satz ist eigentlich der ganze Songinhalt von Flowers on My Grave, mit einem Satz ist der komplette Song erklärt und zwar: You think it's cold and dark inside, but for you I shine a light. They said you must be strong and brave, so don't lay flowers on my grave. Genau, was für mich so bedeutet, hör auf zu heulen, du Heulsuse. Da, wo ich jetzt bin, geht's mir 10-mal besser als euch hier. Ne? Also einfach, um einfach mit diesem Missverständnis von Trauer und Tod einfach anders umzugehen. Es ist nicht dunkel und kalt da unten. Ne? Es ist, da liegt auch nichts mehr. Es ist wie ein Reset und dann kommt was Neues. Flowers on my grave. Must be strong and brave, so don't lay flowers on my grave.